Hallo, heute basteln wir mit Kindern und zwar basteln wir ein nettes Küken, ein lustiger Geselle mit zwei drolligen Augen. Dieser kleine lustige Vogel hat nicht nur drollige Augen, auch wunderschöne hängende Beine, also im Kinderzimmer lässt sich dieser kleine Gesell wunderbar dekorieren. Für diesen Körper brauchen wir Graupappe, eine Untertasse, dann Bastelpapier in Gelb, ein Seidenpapier, dann ein paar Bastelperlen, hier in Würfelform, ein paar Muggelsteine für die Augen. Das sind Papierblumen in unterschiedlichen Größen und ein paar schöne Federn. Für den Schnabel noch Farbe in Orange oder Rot. Dann beginnen wir zweimal, wie gesagt, also die Größe von einem Teller für eine Tasse aufzumalen und auszuschneiden. Einfach ringsum mit Bleistift anzeichnen und ausschneiden. Dann nehmen wir das Seidenpapier und kleben das Seidenpapier natürlich schön gerafft auf die eine Fläche von dem Kreis. Schön großzügig aufkleben, sodass die Rückseite komplett noch umgeschlagen werden kann. Den Rand schön umschlagen und einbiegen. Und den zweiten Teil des Videos findest du kostenlos auf meiner Internetseite mit vielen weiteren interessanten Bastelanleitungen sowie PDF-Vorlagen und alle benötigten Bastelmaterialien. Klicke jetzt einfach auf den Link im Video oder unten in der Videobeschreibung, um den zweiten Teil des Videos jetzt auf meiner Seite kostenlos zu Ende zu schauen.